Servus, willkommen zurück. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Hier nun der zweite Teil vom Holzbrook Trail im Vinschgau. Und ja, wir fangen an mit technischen Stellen direkt mal. Es wird jetzt ein bisschen anders als im ersten Teil. Und ja, lehnt euch zurück. Viel Spaß beim Zuschauen. Und wie immer an der Stelle ein Like, ein Abo oder ein Kommentar würde mich freuen. Danke. Shit. Ich weiß, dass ich es eigentlich kann, gell? Krass. Ja. So, Bernd wäre jetzt da runtergefahren. An der Stelle war ich so verwirrt, dass ich mal einen Menschen gesehen habe auf dem Trail, dass ich nicht gegrüßt habe. Im Normalfall grüße ich Menschen immer, wenn ich sie sehe, aber in dem Fall konnte ich es eigentlich schier nicht glauben, dass ich mal einen Menschen gesehen habe. Das ist so ein Ding, das mich eigentlich total verwundert hat jetzt in der ganzen Zeit im Vinschgau,
Ich kann an beiden Händen abzählen, wie viele Mountainbiker ich getroffen habe auf den Trails, auf dem Uphill oder auf dem Downhill, völlig egal. Und an beiden Händen abzählen, wie viele Wanderer ich getroffen habe auf den Wegen, ob Uphill oder Downhill, völlig egal. Bisschen komisch, aber ist so. Ich war eigentlich ganz dankbar und ganz froh, war ich für mich und allein. War eigentlich, ja, eine coole Geschichte. Aber trotzdem hat es mich verwirrt. Repariert. Wer Dinge kaputt macht, muss ja auch wieder reparieren. In dem Fall habe ich das Tor, die Tür einfach mal wieder provisorisch repariert. Besser als vorher, hält wahrscheinlich jetzt deutlich länger. Aua. So habe ich mir schon gedacht, dass das ein bisschen ein Problem werden könnte. Mit der Tretlagertiefe. Baum. Aua. Ja, servus. Herrlich. So, ich bin mir sicher, hier haben wir ein geiles Panorama. Ein wunderschöner Blick über die Tausenden von Apfelplantagen, die man sieht.
und einfach ja über das Tal, über die Berge, die man dort sieht. Wunderschön. Wollte ich euch nicht vorenthalten. Aua! Sapperlot! Umso weiter man runterkommt, umso staubiger wird die ganze Geschichte. So, das war jetzt im Großen und Ganzen der Holzbrook Trail. Das war mein erster Trail im Finchgau, den bin ich komplett alleine gefahren. In den nächsten Videos wird der Benny dabei sein von SOB. Cool, dass er spontan dazugestoßen ist, hat deutlich mehr Spaß gemacht als alleine, aber alleine hat auch was für sich. Genau, von dem her, danke fürs Zuschauen jetzt, genießt die letzten Minuten und bis bald. Ciao. Aua! Distel, Brennnessel, keine Ahnung.